kommt Regen, Fährmann. Meine Schafe fressen mit Begierde Gras und Wächter scharrt die Erde. Die Fische springen und das Wasserhuhn taucht unter. Ein Gewitter ist im Anzug. Treibt ihr jetzt heim? Die Alp ist abgeweidet. Glückselige Heimkehr, Sen. Die wünsche ich euch. Von eurer Fahrt kehrt sich's nicht immer wieder. Da kommt ein Mann voller Hast gelaufen. Ich kenne ihn. S ist's der Baumgarten von Altzellen. Um Gottes Willen, Fährmann, euer Kahn. Nun, was gibt's so eilig? Bindet los, ihr rettet mich vom Tode, setzt mich über. Landsmann, was habt ihr? Wer verfolgt euch denn? Alt, sie sind mir dicht schon auf den Fersen. Des Landvogts Reiter kommen hinter mir. Ich bin ein Mann des Todes, wenn sie mich greifen. Warum verfolgen euch die Reisigen? Ihr seid mir blutbefleckt. Was hat's gegeben? Des Kaisers Burgvogt, der auf Rossberg saß. Der Wolfenschießen. Lässt der euch verfolgen? Der schadet nicht mehr. Ich hab ihn erschlagen. Gott sei euch gnädig, was habt ihr getan? Was jeder freie Mann an meinem Platz. Mein gutes Hausrecht habe ich ausgeübt, am Schänder meiner Ehr und meines Weibes. Hat euch der Burgvogt an der Ehr geschädigt? Dass er sein bös Gelüsten nicht vollbracht, hat Gott und meine gute Axt verhütet. Ihr habt ihm mit der Axt den Kopf zerspalten? Oh, lasst uns alles hören, ihr habt Zeit, bis der Kahn vom Ufer losgebunden. Ich hatte Holz gefällt, im Wald. Da kommt mein Weib gelaufen in der Angst des Todes. Der Burgvogt liegt in meinem Haus. Er hab ihr angefohlen, ihm ein Bad zu rüsten. Darauf habe er Ungebührliches von ihr verlangt. Sie sei entsprungen, mich zu suchen. Da lief ich frisch hinzu, so wie ich war, und mit der Axt habe ich ihm das Bad gesegnet. Ihr tatet wohl. Kein Mensch kann euch drum schelten. Der Wüterich, der hat nun seinen Lohn, hat's lang verdient ins Volk von Unterwalden. Die Tat ward ruchbar, mir wird nachgesetzt, indem wir sprechen. Gott, verrinnt die Zeit! Frisch, Fährmann! Schaff den Biedermann hinüber! Geht nicht! Ein schweres Gewitter ist im Anzug, ihr müsst warten! Heiliger Gott, ich kann nicht warten! Jeder Aufschub tötet! Griff an mit Gott, demnächst muss man helfen! Es kann uns allen Gleiches begegnen! Der Föhn ist los. Ihr seht doch, wie hoch der See geht. Ich kann nicht steuern gegen Sturm und Wellen. So helf euch Gott, wie ihr euch meiner erbarmet. Es geht ums Leben. Sei barmherzig, Fährmann. Es ist ein Hausvater und hat Weib und Kinder. Was? Ich habe auch ein Leben zu verlieren. Hab Weib und Kind daheim, wie er. So muss ich fallen in Feindes Hand, das nahe Rettungsufer im Gesichte. Dort liegt's. Ich kann's erreichen mit den Augen. Seht, wer da kommt. Es ist der Telos Bürglin. Wer ist der Mann, der hier um Hilfe fleht? Es ist ein Altzellermann. Er hat sein Erb verteidigt und den Wolfenschießer schlagen. Da ist der Tell. Er führt das Ruder auch. Der soll mir's zeugen, ob die Fahrt zu wagen. Das Nottut-Fährmann lässt dich alles wagen. Ich soll mich in den Höllenrachen stürzen. Das werde keiner, der bei Sinn ist. Mit Rede wird hier nichts geschaffen. Die Stunde dringt. Dem Mann muss Hilfe werden. Sprich, Fährmann, willst du fahren? Nein, nicht ich. In Gottes Namen denn, gebär den Kahn. Ich will's mit meiner schwachen Kraft versuchen. Ha, Bagratell. Wohl bessere Männer tun's dem Tell nicht nach. Es gibt nicht zwei, wie der ist im Gebirge. Das Landvogts Reiter kommen angesprengt. Weiß Gott, sie sind's. Das verhilfe in der Not. Den Mörder gebt heraus, den ihr verborgen. He, was seh ich? Teufel! Verwünscht! Er ist entwischt! Ihr habt ihm fortgeholfen! Das sollt ihr uns büßen. Fallt in ihre Herde! Weh mir, meine Herde! Die Wüteriche!
Gerechtigkeit des Himmels, wann wird der Retter kommen in diesem Lande?